Das ist für YouTube-Kanal ich heiße Dennis Schmidt, bin 42, am 18. Oktober 1977 geboren, habe jetzt also bald Geburtstag. Und das ist für YouTube-Kanal ich möchte meine Lebensgeschichte erzählen, was mit mir vor 2 Jahren passiert ist. Ist eigentlich fast unglaublich. Läuft es jetzt, oder? Dass ich dann selber nicht mehr glauben kann, dass ich überhaupt noch am Leben sein kann, weil es macht irgendwie keinen Spaß mehr. Und deswegen will ich auch gerne wissen, wo ich jetzt wohnen soll und wie es weitergehen soll. Sie sehen, ich habe nicht mal Wasser, um meine Hände zu waschen. Und deshalb würde ich gerne wissen, wie ich das weitermachen soll. Alle Leute drehen total durch und jeder beklaut jeden, jeder belügt und betrügt jeden. Und da weiß ich momentan selber nicht, wie es mit meinem Leben so passiert ist. In der gegenwärtigen Gegenwart jetzt wüsste ich gar nicht, warum ich überhaupt noch einen Sinn hätte zu leben. Weil ich heiße ja Dennis, da ist der Sinn von hinten schon drin, wie man von hinten lesen kann. Und Schmidt, ob mit oder ohne, aber irgendwie ist es jetzt mehr als ohne, wie als mit. Und wenn ich noch mehr erzählen soll, bin ich jetzt in einer Zeit in der Zukunft gelandet, wo ich eigentlich hätte mir nie vorstellen können, dass es mal so ist. Ich bin eigentlich unschuldig wie Jesus, ob sinnvoll oder sinnlos. Ich möchte aber trotzdem mal wissen, warum die Fahrerin mir auch nicht helfen kann. Ich habe heute erstmal eine warme Decke gekriegt, weil mein Schlafsack ist mir geklaut worden. Ich schlafe halt in der Gallesweide neben der Bäckerei, bis ich wieder rausgeschmissen werde. Dann schlafe ich am Westbahnhof, bis ich wieder rausgeschmissen werde. Wenn es kälter und kälter wird, wird es unangenehmer, wenn dann die Grippewelle kommt. Ich meine, ich war noch nie krank. Die einzige Krankheit, die ich habe jetzt recht kein Bein mehr, weil mich am 11. September 2017 ein Verrückter von Zug gestürmt hat. Und deswegen habe ich Angst, dass mein Leben so schräg weitergeht, wie es jetzt schräg ist, dass es so nicht mehr weitergehen soll. Und dann will ich gerne mal wissen, was ich da jetzt mal machen soll, wo ich wohnen soll, wo ich ein bisschen meine Privatsphäre wieder habe. Ich bin ziemlich aus der Bahn gesteuert worden, wie ich mir selbst so hilflos vorkomme, wie ich mir es noch nie vorstellen hätte können. Was soll ich jetzt dazu noch sagen? Haben Sie jetzt alles so aufgezeichnet? Was fällt mir jetzt noch ein, was ich sagen kann? Ja, sonst kann ich eigentlich jeden Tag, ich fahre jeden Tag Fahrrad zu Pfandflaschen. 2-mal im Monat kriege ich Sozialhilfegeld, 250 € ungefähr. Und das tue ich dann mit den Leuten teilen sozusagen. Also so viel was abgeben und ausgeben. Wobei ich sonst die ganze Tag eigentlich nur Fahrrad fahre. Eigentlich einfach so einen Tag hineinlebe. Manchmal findet man auf dem Boden Jointreste, die rausstanden. Alkohol trinke ich für keinen mehr. Und sonst bin ich auch ziemlich verzweifelt in der Zeit, wo ich mir das eigentlich so nicht vorstellen kann. Ich bin eigentlich gar nicht dran schuld, dass ich jetzt so aktuell da bin, wo ich bin. Wer dran schuld ist, das Böse. Es gibt Gut und Böse, es gibt Eure und Unsere, es gibt Himmel und Hölle, links und rechts. Es gibt immer 2 Seiten. Und ich bin halt auf die andere schlechte Seite hingezogen worden irgendwie. So kommt es mir vor. Letztes Jahr, es war ja 2019. Ich bin sozusagen die Nummer 1977 und die 2019 waren doppelte 19. Ich habe in Rödelheim, die Lorschestraße 19 gewohnt. Kennen Sie in Rödelheim, die Lorschestraße? Haus Nummer 19 habe ich gewohnt. Das ist somit die 3-mal die 19. Und deswegen kommt es mir vor, als wenn das Schlechte mich auf die schlechte Seite gezogen hat. Das Böse sozusagen. Da kommt Polizei oder was das da ist. So, die gucken alle 3 hierher. Ich dachte, ich habe jetzt genug erzählt. Ne? Müssen es halt verstehen, ich bin halt ziemlich fertig mit den Nerven. Und deswegen gehe ich jetzt mal, weil die Polizei kommt da. Ne? Ich kann Ihnen nochmal hier den Ausweis zeigen, ne? 11. September 2017. Das ist mein Geburtstag am 18.10.